Betty, vergiss die Felgen nicht zu waschen. So ist es perfekt. Geil, oder? Ja. Könnte ich mir stundenlang angucken. Ich mir auch. Was wäre die Welt ohne? Dann hätten wir bestimmt nichts zu gucken. Eine Augenweide. Ist schon ein Hammerfahrgestell, oder? Da hast du recht. Es gibt einfach nichts besseres als Maxim. Maxim? Maxim ist einfach das Beste. In jeder Hinsicht. Ach so. Ja. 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 Maxim steht bei mir über allem. Allem? Ja. Wie meinst du das? Hier. Das gibt's auch als Bier. Uh. Maxim Power braucht der Bauer. Kalt muss es sein. Oder schön heiß. Kann ich meinen Trecker vielleicht auch mal zum Waschen vorbeibringen? Nur wenn's ein Maxim ist. Maxim 5150. Maxim 5150. Das ist mal vernünftig. Ach und deiner ist 5130. Ist zwar alt, aber fleißig. Die Betty wäscht nämlich nur Maxim. Der gute International. Für die Betty ihn zu waschen, keine Qual. Ein Augenschmaus. Die süße Maus. Das muss wahre Liebe sein. Betty und der Maxim, das sind mein. Und so soll es dann auch sein. Maxim fahren, das brauch ich. Und das ist geil. Deswegen wäscht die Betty alles. Bis ins Detail. Ist dann der Trecker erstmal sauber? Ist ein Bier der reinste Zauber? Besser hätte ich's nicht sagen können. Siehst du? Betty liebt den Maxim auch. Ich liebe den Maxim. Marmor, Stein und Eisen bricht. Aber die Liebe zum Maxim nicht. Maximpower. Braucht der Bauer. Komm, wir lassen Betty weiter waschen und werden jetzt ein Bier vernaschen. Dann römern wir beide uns jetzt mal ganz vorsichtig ein hinter die Rüstung. Ein kühler Tropfen. Prost. Prost. Hm, lecker. Maxim ist echt lecker. Ich liebe Maxim. Danke fürs Waschen mein Schatz. Bitte mein Schatz. Jaja. Um Maxim kümmert sich hier jeder. Für dich doch gerne. Maxim. Für den Bauern das Beste. Jetzt ist die Katze endlich aus dem Sack. Das dritte Einfach-Bauer-Open-Air findet statt. Und euch erwartet das allergeilste Line-Up. Der Mann mit der blauen Tuba, Micha von der Rampe. … Olav Henning … Frantzy … Und natürlich wir von Einfach Bauer. Und wir haben ganz besonders für unsere kleinen Fans ein extra Familienkonzert am Nachmittag. Karten und weitere Infos jetzt hier unter www.einfach-bauer.de www.einfach-bauer.de